to fix it. Nix, guck mal. Hab ich was Gescheites? Herr Paul, ist der Stream bei dir schon online? Anstehend. Ja. Jetzt ist er live. Hast du, der geliked hat? Nee, das war ich, Nico. Ich glaub. Also, machen wir ready, oder? Machen wir ready. Guter Call. So, nochmal erstmal ready. Warten auf Clubs Gaming. Digga, das ist der falsche, da war der Eberlein dabei. Hä? Also. Wahrscheinlich Bug. Toni, man sieht zwar noch nix. Wie, man sieht noch nix? Man gucken wir auch mal. Nee. Also ich sehe alles vom Stream. Müssen wir auf Play drücken, nur, aber. Hä, ja, siehst du was ist? Im Bildschirm. Ja. Also, das Ich sehe alles. Ja. Aber weg da, weg da. Ja, wo wollt ihr hin? Was haltet ihr von Sleepy Sound? Ah, jetzt seh ich's auch. Wo gehen wir hier? Sleepy? Gehen wir. Guter Call. Ja, jetzt nervt nicht. Mama. Aha. Warte. Chance de Roland. Geht nicht. Alter, Chance de Roland, Leute. Das heißt nicht Chance, sondern Chance, Chance de Roland. Irgendwie sowas. Scheiß drauf. Chance de Roland. Ich hab Busfreund gedacht, egal. Ja, brauchst doch jetzt nicht mehr. Ja, doch. Die Aufgabe hast du doch schon, oder? Ja, es geht ja weiter. Ich bin ja gerade bei Phase 14 von 20. Servus, Luis. Na, komm her, komm her. Scheiß Gegner, komm. Jetzt dich. Machst du eh nicht, also. Oh, na, da, Pumpgun. Ich bin weg. Ich bin schon wieder nicht mehr Pickaxen. Wo? Wenn er kommt, Digga. Wenn er kommt, ich töte ihn. Ja, also ich merk's, weil da sind drei Gegner. Oh, leck! Brauchst du Hilfe oder hast du einen? Hab einen, hab einen, hab einen. Der ist tot. Ja. 64 Headshot. Hab einen zweiten. 31er, das sind Bots. 32er. Keine Ahnung, wie lange wir jetzt streamen, ne? 110er, weg. Kommt ganz drauf an. Haben drei. Stark lang. Da steht immer einer geschrieben. Ey, wisst ihr, was wir machen könnten? Was? Pro Like 10 Minuten länger streamen, das könnte man mal machen. Das musst du mal machen. Ja, könnte man mal echt machen. Also du sagst, dass du eine bestimmte Zeit streamst und dann hat er halt, Ey, ja, Digga, genau. Wenn da so viele Likes kommen, das wär so geil. Das wär echt. Ich stell mal 100 irgendwas Likes. Ja, ich würd mal sagen, pro Like 10 Minuten, oder? Ja. Das wär doch mal so eine. Oder, ja, doch, 10 Minuten. Drei Leute schauen zu, Leute. Grüße gehen raus an euch. Und so eine Abstimmfunktion wär noch cool. Leute, wenn wir jetzt einen Sieg holen. Digga, da muss jeder liken und abonnieren und kommentieren. Jetzt noch nicht, wenn, dann erst später. Müssen wir erst mal nur gucken, wie es ausschaut, planungsmäßig, ja. Ja. Ich komm später und chill für so drei Likes, das heißt, halt eine halbe Stunde mehr. Ja, das machen wir halt noch nicht, oder? Na, das machen wir nächsten Stream. Das machen wir nächste Woche. Schon. Machen wir nächstes Jahr. Nein, nicht nächstes Jahr, nächste Woche, tut mir leid. Keine Waffen hier in dem scheiß Sleepy. Wo eigentlich Sleepy meine Lieblingsstadt ist. Ich will, hast du schon alle drei täglichen Aufgaben? Ich hab noch gar nichts. Oder hast du noch nicht? Noch nicht? Was du mit deinen täglichen Aufgaben hast? Du eine schon? Ich weiß nicht, ob ich überhaupt eine hab, mir ist das sowas von egal. Ich bräuchte mal Brand, irgendwie sowas. Feuer. Da muss ich im Wald. Ey, Leute, Zone, ne? Wie weit ist die? Wo seid ihr? Nico, wo bist du? Sleepy Sounds. Ich bin in Coney Crossroads. Hä, was machst du da? Was machst denn du da? Zone vielleicht? Ja, jetzt doch noch nicht. Ah, bald. Ja, ich dachte, ihr seid bei mir gelandet. Der Ding hat geschrieben, langsam kommst du endlich mit dem Mofa vorbei. Wo bist denn du gelandet? Wo bist denn du gelandet? Ich bin in Nähe vom Vulkan sowas gelandet. Junge, ach. Nico, Chat schreibt, wann du mit dem Mofa kommst. Ich hab einen, hab einen, hab einen. Hinter mir, oder? Ja, wo ist der? Ja, bin ich jetzt blind? Yep. Hab nen. Der andere ist gut, der ist gut. Ja. Ich hab halt richtigen Kackloot. Richtigen Kackloot hab ich. Toni, komm her. Hab ein ganzes Trio geholt. Sechs Kills, Leute. Oh, leck. Ey, Nico, Chat hat geschrieben, wann du mit dem Mofa vorbeikommst. Ja. Mach die Musik aus, weil sonst krieg ich Dingprobleme. Okay. Eveline, ich weiß noch nicht. Ich komm irgendwann auf jeden Fall vorbei. Ja, du kommst mit dem Kuifahrer, mit dem Roland vorbei. Genau. Kuifahrer. Ich komm auf jeden Fall, ich denk, mal schauen. Nico, wir kommen. Verstärkung. Kollege! Oh, Loot, Loot, Kollege! Loot, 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 Loot. Was bist denn du jetzt hier? Der ist white, der ist white, der ist white, der ist white. Ich aber auch. Jawohl! Kommt noch einer? Seid ihr mit der Spider-Man-Waffe unterwegs? Na, da kommt noch einer. Na, gehört ja nicht zu uns. Easy. Komm, komm, easy. Oh, er kann bauen. Also er ist gut, Leute. Leute, die wo bauen können, da hab ich immer Angst. Da sind mehrere. Oh, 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 oh. Einer, 91er. Einer dead, einer dead. Schon zwei gegen zwei. Ich seh die nicht, ich find die nicht. Da hinter uns, hinter uns. Ich bin dead, ich bin dead. Boah, du Scheißauto! Ey, voll, pass auf! Jawohl! Der ist One-Shot, der ist One-Shot. Toni, der ist One-Shot. Komm, Schiff, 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 komm her. Schiff, der ist so low. Komm, Schiff, Schiff! Ja, Schiff, du bist der Beste! So. Du bist der Beste! Kann ich die goldene Waffe da vorne mal haben, die wo da liegt? Ja. Super. Das sind Spider-Man-Dinger. Nee, wo der Nico oder Ding rumkrabbelt. Wo ich grad auf, also wo Ronny liegt. Was ist das? Ey, das tut mich zusammen, tut mich zusammenhalten. Komm, Nico. Nico, halt mich zusammen. So nämlich. Zack, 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 zack. Ey, Schiff, du bist echt der Beste. Leute, schreibt mal Hashtag Schiff in die Kommentare. Ey, lang, da ist noch Spider-Man. Da vorne liegt aber auch noch eins. Wir können dann mit dem Taxi direkt weiter, ne? Ja, das ist mein Ding hier. Hast du noch von dem Ding dann was, oder? Ja, ich hab noch. Oh, sorry. Alles gut. Hier ist noch ein Mini, wenn er braucht. Alles gut. Jetzt hat ein Taxi, jetzt hat. Scheiße. Leute, kommt rein, das langt schon, Schiff. Schiff, das langt schon. Einsteigen, Nico. Nico. Scheiß doch, warte, warte. Ja. Jetzt, ja, okay, okay, okay. Hä? Heute schaffen wir easy. Oh, das ist, ich hab mich gar nicht mehr. Ich hab halt keine Bandage oder so. Das ist einfach gespawnt. Das ist einfach gespawnt, ja. Öfters so. Au, hat der wehgetan. Wir fahren gleich hoch, wir fahren weiter, wir fahren weiter. Ja, jawohl, das ist von Schiff wichtig, nämlich. Ja, schau ma, dass ma Richtung da kommen, den Berg mal. Da is ja erst einmal ein Lagerfeuer. Ja, wichtig und richtig. Oh, wichtig. Zünd das einmal an. Jawohl. Nico, darf ich wieder fahren? Scheiß, Digga. Einsteigen. Zur Markierung. 500 Meter machen. Werden die jetzt auch angezeigt oder nicht? Ich hab keine Ahnung, das goldene Röhrfenster Gewehr is echt cool, das gefällt mir. Was ist das? Das goldene Röhrfenster Gewehr da, das is net schlecht. Das Ranger. Ah, Ranger ist echt nicht mehr meins. Es gibt Besseres. Ich bin am liebsten MP7. Ja, weißt du was, fahren wir mal daher. Ja, da achte ich immer, oder? Ja. Ich hab zwar keine Sniper dabei, aber Ich auch nicht. 1500 Meter müssen wir fahren. Wart, mir gehen zu Fuß besser. Ja, lass Auto stehen. Ich mach die Aufgabe nur. Okay, viel Spaß. Dann. Soll ich jetzt So hat der Chef nur XP-Boost gekriegt. Ein Chef fehlt ja noch Aufgaben. Hinter uns sind noch welche Gegner. Wo war der? Da schnellstens. Fahr da hin, fahr da hin, fahr da hin. Da lang, nein, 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 nein. Lang net, mach net. Fast keine Mats, es is echt cool. Brauchst du irgendwas? Ich hab. Ich brauch ein Taxi, okay. Da, da, steht. Sind 150. Ja, is lang sogar. Hinter, hast du Fireman, Steve? Nee. Ah, dann gehen wir mal ja ein wenig weg, weil da kommen welche auch zu uns. Wo? Ja, lass doch warten auf die, wir können runterschießen, die müssen rauf. Ich krieg die Aufgabe nicht mehr. Warte, ich hol euch mit dem Auto ab. Ach, ja. Ach, die sind schon welche. Ich komme dann vielleicht. Wir bräuchten, Nico, einmal Fahrzeug, wenn's geht. Ah, der hat sich geduckt. Komm, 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 komm. Nico, Alarmstufe Rot, Alarmstufe Rot. Du kannst mich holen, du kannst mich holen, Nico. Von unten safe. Die sehen uns net, wir haben uns einbaut. Die finden uns immer net. Schauen wir mal, die gehen vielleicht dann, wenn, dann erst auf mich. Und dann auf euch. Zwei, eins, easy, easy. Nein. Sind beim Nico? Hab einen, hab einen, hab einen. Finished. Okay, let's go. Pass auf, hier hinter dir kommt noch einer. Ah nein, du bist unten und der ist oben. Pass auf, unten sind auch noch mal welche. Was, nochmal welche? Ja, da sind überall noch welche. Ey, ich muss weg. Einer ist white, einer ist white. Der Marshmallow ist white. Oh, cool. Digga, hier sind so viele scheiß Gegner. Was soll man denn machen? Es macht doch keinen Spaß. Chef, ich kann dir gar nicht helfen. Sie aber. Ich hau grad ab. Ich hau grad ab. Mich. Ja, komm. Was hier? Unsinn, ey. Na, irgendeine andere Banane rettet mich. Dank denen. Ich lauf grad noch mal eine Runde um Block. Wenn du zu mir kommst, das sind dann auch Gegner oder so. Chef, ich komm zu dir. Komm zu dir. Kannst du runterkommen? Ja. Aber ich muss direkt, aber 100 So. Ich nehm alles mit, okay? Ich nehm alles mit. Ja, ja, ja. Passt, passt, passt. Wo ist jetzt deine Karte? Gott. Ja, du hast meine Karten. Du hast sie schon. Ach, muss man die gar nicht mal mit Viereck gedrückt halten holen? Na, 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 Nee, du kannst einfach durchlaufen. Das ist ja cool. Könnt mich sogar noch einen Rocky Reese tun. Ey, über uns sind noch welche. Gibt's noch Alternativen? Gibt's noch Alternativen? Ja, in Rocky Reese gäb's noch einen. Sonst noch irgendwelche Alternativen? Ey, über uns sind welche, Chef. Scheiß die an, hau ab. Steig aus. Da vorne. Ey, na, der ist net gut, der ist komplett scheiße. Hä? Der ist gut, der ist komplett scheiße. Mach. Ich hab gesagt, der ist net gut, der ist komplett scheiße. Ah, ja. Ich hab sogar einen noch geholt. Ich jetzt wieder ein paar Kugeln abkriegen. Es ist alles auf dem Berg, ne? Alles. Flank mal gleich. Ich flieg dahin. Ja, und schon die erste Kugel gekriegt. Nico, da ist ein blaues Ravager. Ja, ich muss mal hier irgendwie. Grüne Pump. Ich gönn dir zwei Minis und dann nimm die Sniper mit. Dann kannst du die snipen. Wo ist die Sniper? Da oben liegt, da ist der grüne Sniper. Na, snipe mal ein bissel. Zack. Chef, ich hab noch vier Bandage. Ja. Nico, hast du deine MP? MP, ja, hab ich. Theoretisch, warte mal, wie viel Schaden macht der Sturm? Zwei Schaden, wenn ihr jetzt halt meine Karte holen würdet und mich direkt rebooten würdet, dann könntet ihr das sogar schaffen. Scheiß drauf. Ja, wir müssen erst mal die Karten holen. Ja. Und das wird voll schwer, ich hab bloß 100. Nico, hol schnell meine Karte. Und Chef, geh du zum Reboot-Van. Nein, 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 vergiss es. Nein, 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 das ist dumm, das ist dumm. Das ist net dumm, weil eh alle da oben am Berg sind. Ihr könnt mich jetzt da einfach rebooten und es passiert euch nix. Doch. 86er Hit. Ey, rebootet mich doch da einfach. Das ist ja net so, dass da viele Gegner sind. Ja, aber die Zone, Digga. Gibt Fünfer-Ticks! Das schaff ich nicht. Ich steh auch offen wie. Ja, okay, jetzt schafft es nimmer. Ja! Digga, dieses Spiel ergibt gar keinen Sinn mehr. Dieses Spiel ist so fett. Es wurde so fett verkauft von Paris. Kann man da runterspringen? Nein. Du kannst in den Busch springen. Da kriegst du keinen Schaden. Sicher? Ja, doch, oder? Sicher. Wir sehen's gleich. Okay, als ob. Das hab ich nicht gewusst. Dieses Spiel ist so fett. Nico, wie viele Zuschauer haben wir? Wir haben, wow, an Zuschauer. Der Eberlein! Oh shit. Oh, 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 oh. Wir haben ein Riesenproblem. Oh, shit. Eberlein hat vor 10 Minuten das letzte Mal geschrieben. Ich glaub, das ist schon. Nice. Schade, Fünfter. Die Waffe war net geladen. Immerhin. Immerhin. Die Waffe war einfach net geladen. Das war doch schon wieder cool. Zwei Schüsse gemacht, zack, leer war sie. Ja. Ist ja wurscht. Ey, Nico, weißt du, wo es die Ding gibt? Diese Sniper da? Welchen Sniper? Ja, die, wo so explodiert. Nein, keine Ahnung. Ich weiß es nicht. Ja, ich glaube in dem Dschungelzeug. Hast du deine täglichen Aufgaben mit schon? Hab ich meine? Hast du die drei jetzt schon? Keine Ahnung. Das kannst ja nachschauen. Jetzt auf der Map. Gehst auf Map und dann auf tägliche Aufgaben. Auf Aufträge und dann tägliche Aufgaben und dann steht das eins von drei oder drei von drei oder was weiß ich. Ich kann es auch sehen vom Stream, wo es macht. Und Chef? Ladebildschirm. Also, jetzt kannst du gucken. Gehst auf da, wo deine Karte ist, und dann auf Aufträge. Dann steht es tägliche Bonusziele. Ja, passen. Setze gegen fahrende Taxis. Ja, da muss ich nur ein bissel fahren. Ja, das kann ich auch machen. Hast dann drei. Saturday von Greasy. Nee, Greasy ist immer zu viel. Ja, komm, probieren wir mal, komm. Und Crossbar. Ja. Ja, probieren wir's. Mich würde dann unbedingt mal das hier interessieren. Was ist da? Da war ich noch nie. Das ist The Drones, da ist ein Boss und ja, der ist sehr schwer zu knacken. Da gibt's ja goldene MK7, glaub ich. Nein, das wird nichts. Ja, da auf jeden Fall Box. Auf jeden Fall. Grün ist eigentlich nicht so meins. Na, mir können auch mal nächste Runde mal ein bissel hinschauen. Ich will nämlich die Map mal ein bissel erkundigen. Erkundigen vor allem, ja. Ich suche ein Taxi. Nein, hier ist kein Taxi, oder? Nein, oder? Das kann nicht wahr sein. Leck, das Gegner. Leck! Boah, Taxi. Bitte ist hier irgendwo ein Taxi. Der Maxi, der Maxi Taxi, gell? Maxi, wo hast du dein T-Shirt? Digga, hier sind so viele Autos, aber es ist kein Taxi da. Was ist das? Digga, ich suche jetzt ein Taxi vom Chef, ganz ehrlich. Mit der Maxi, Maxi mit Taxi. Der Maxi mit Taxi. Der Maxi mit Taxi, der Maxi mit Monster-T-Shirt. Ja. Dann zieh nämlich. Der Maxi Taxi. Ich brauche eigentlich bloß ein Taxi, dann bin ich zufrieden. Nein, Digga. Das kannst du nicht. Hey! Hä? Der kann nur sprayen. Ihr könnt alle nur. Ist der blöd? Er nimmt den Tank und der schießt sich. Ist der blöd? Stark, ne? Der konnte nur noch. Schade. Scheiße. Digga, wie viel Leben hatte er denn noch? 75, ach komm, ey. Es ist so ein scheiß Game. Ist der jetzt auch schon tot oder was? Ja, es sind alle schon tot. Das war das Doofe. Jetzt gehen wir dann noch mal The Jones, oder? The Jones geh ich nicht. Doch, ich möchte es mir anschauen. Ich geh dann. Weil ich mein Chef die Aufgaben noch mache. Servus, Chef! Chef! Wie lang streamst du noch? Ich komm jetzt, ich komm später an. Chef, wir haben schon drei Likes, heißt halt eine halbe Stunde mehr. Lang, wann kommst du jetzt endlich mal mit deinem Mofa vorbei? Dann fahr ich mit dem Minimofa mit. Also gehen wir jetzt bei uns, oder? Mhm. Ich geh Ding. Ja, genau. Das möchte ich mal angucken. Ich geh Rocky. Dann habe ich alles angeschaut. Immerhin. Ich danke fürs Ja, ja. Ich hoffe, Rocky ist. Ja, weil ich en Chef Aufgaben machen will. Aha. Leute, komm, jetzt Sieg. Wenn wir jetzt Sieg holen, Digga, dann kommen 10 Likes auf ein Video. Nee. Ein königlicher Sieg, 20 Likes. Fast vergessen, den Busfahrer zu parken. Okay, gucken wir mal, was das soll. Ich war da noch nie. Wir gucken mal, ne? Was ist in der großen Statue? Ist da auch irgendwas Besonderes? Ja, da ist so ein Tresor, Chef. Tresor? Scheiß Tresor, ja. Oh. War der da schon? Ey, nein, oder? Hier ist kein Taxi. Gehen da immer vier mit? Mann, wieso ist hier kein Taxi? Nee, da wo wir jetzt hinfliegen. Ja, du siehst ja drei, vier Teams oder was. Scheiß. Gehen wir zu dem Haus hier. Letzt an meinem Haus Torwaffe. Ich suche jetzt ein Taxi, ganz ehrlich. Zauberwaffe und der Gegner kommt gerade zu mir. Och, schon wieder so eine scheiß Pistole, bitte, bitte, auf Ehre. Yes! Das ist wichtig. Vielleicht eine Tankstelle, ein Taxi, ich hoffe es. Auf jeden Fall geil. Yes! Da ist eins. Nein! Das ist abgeschlossen. Das ist abgesperrt. Ey, das kann nicht sein, oder? Doch, klar, das kann sein. Weil so ist es ja jetzt grad auch. Ey, Chef, ich glaub, ein Team oder, na, das war von zwei Teams immer nur einer. Weil die waren alle genockt. Das müssten noch ein paar sein. Ja, keine Ahnung. So, Taxi. Da wird ja wohl so eben der Taxi sein. Pass auf, da ist noch einer. Ach ja, ist viel zu kompliziert. Super. Ey, Leute, Squad ist aber auch richtig geil, ey. Da kommt einer da. Ey, Lang, wärst jetzt nicht zu uns gegangen, dann hättest du jetzt den geilsten Loot der Welt. Ja. Ey, da gibt's Bei mir ist einer, bei mir ist einer, bei mir ist einer. Der ist unten, der kommt hoch. Boah! Der Hammer. Schade, schade. Na, Taxi. Supi. Ah, ich wollte dich nicht nehmen. Ja, Tisch ist immer gut. Ey. Jetzt haben wir's. Ich hör da zwei Kisten oder so. Digga, wenn da ist ein Taxi. Unter mir. Ich raste aus. Hä, war ich da nicht gerade? Nee, da war ich nicht, oder? Nee. Das ist abgebaut wieder. Da vorne ist eins. Ich hab ein Taxi, ich hab ein Taxi, ich hab ein Taxi. Geil, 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 geil. Komm mal in Richtung zu euch. Ich fahr wieder zurück, ich muss wieder zurückfahren. Wo ist jetzt der eine Boss da? Ja, der ist ja nicht. Hier ist kein Boss. Ja, wo ist? Ich glaub. Wieso zählt denn das jetzt nicht? Wollt ihr mich verarschen hier? Wo soll dann irgendwo Boss sein? Sanctuary. Wo ist das? Ja, Chef, das ist so verwirrend für mich. Können wir mal, nee, zum Tresor werden wir noch mal schaffen, oder? Nee. Ja, ich glaub, das war das. Ja doch, theoretisch kann man schon. Ich hab ein Med-Mittel und zwei Medkits. Also theoretisch. Wieso zählt denn das nicht? Das ist wie ein Taxi. Ich tanz mal nochmal voll. Ja. Ich geb mir bloß schnell noch ein Biggie. Zwei, besser gesagt. Mein Ey, vielleicht kannst du das dann mitnehmen, ich hab noch vier Saufpacks. Ich hab Ding Nebel dabei. Ist 90 Nebel besser oder vier von denen? Vier Saufpacks besser. Ich glaub 90, ja, so weiß ich jetzt gar nicht. Komm, ab zum Tresor, nicht lang schnacken. Ja, da drüben ist der Tresor. Ey, Lang, du musst aber auch zum Tresor. Echt? Warum müssen alle? Ja, weil das ist wahrscheinlich ein Tresor, wenn wir kriegen, vielleicht für drei Leute. Weil da muss man so scannen und dann, Also, Nico? Nico, ja, du gehst noch. So schnell wie möglich. Und ich frag mich echt, wieso das nicht geht. Wenn wir bei der Statue sind, dann können wir dann da rauslaufen und von dem Strom hoch. Und dann fliegen wir halt so hoch. Und dann können wir da mit Hängegleiter wegfliegen. Ey, die Zone aber. Wir wissen's. Wir haben auch schon die Hälfte gelaufen. 150 Med-Mittel. Ja, ich hab auch ein Medkit ungefähr dabei und ja, und im Tresor gibt's ja, glaub ich, noch Fässer oder ich weiß nicht, ob Scheiße, für den Tresor da jetzt. Nein, komm, Nico. Digga, es ist Zone. Nico, wir kommen locker mit dieser Statue, wenn wir Scheiß mit der Zone. Da hochgehen. Digga. Nico, du gehst jetzt zu dem Tresor. Komm, sonst schalt den Stream aus, gell? Versuchen. Nee, ja, super, gell? Aber ich frag mich echt, wieso geht die Aufgabe jetzt nicht? Ja, weil der Chef muss doch die Aufgabe machen. Dann muss der Chef das fahren. Ja, wenn der Chef die Aufgabe hat. Ich hab's ja auch. So, wo ist sie? Chef, ich brauch immer jetzt einmal da drin, oder? Einen Fahrer. Danach fahren wir mit dem Taxi, aber. Oh, das ist echt gut, ne? Wie kommt man da? Ey, Nico ist zu Fuß da drin. Ja, keine Ahnung, Digga. Ach so, da, keine Ahnung. Gibt's überhaupt einen Tresor? Ja, natürlich, bei Sand da nicht, aber. Ja, hier, komm, ja, fort, kommt her, kommt her. Chef, komm. Junge, Nico, wir sind schon lange in der Zone. Ach so, ihr seid schon in der Zone. Da, glaub ich, gibt's einen, oder? Da gibt's einen, ja. Wo ist der? Ja, los, go. Ich weiß nicht, wo der ist. Keine Ahnung, lass einfach gehen. Auf jeden Fall, hier gibt's irgendwo Tresors. Ja, keine Ahnung wo. Na, wir gehen jetzt mal Zone. Lass Zone gehen einfach. Ja, ich hab genug Geld. Gehen wir zum Little Loody Loot Drop. Chef, steig ein! Aber bitte zum Loot Drop. Soll ich vielleicht fahren dann jetzt? Schalt bitte den, ja, Radio aus. Fahr du, fahr du, Chef. Chef! Ey, lass den Loot Drop, den Loot Drop. Ja, ich bin grad schon unterwegs. Wieso zählt denn das nicht? Jetzt blind oder was? Ja, jetzt so. Der Chef muss das machen. Sind wir schon lang genug gefahren? Nein, wir brauchen 1500 Meter. Wir haben 1058. Oh, heiliger Loot Drop, bitte bringen Sie was. Ah, ne, Reventure. Aber so ein Brunnen. Ja, den Nico, nein, nicht helfen. Super. Jetzt. Er hatte dir jetzt Green Heal gebracht? Ja. Hey, der hat mir letztens kein Green Heal gebracht. Ich bringt ja auch kein Green Heal irgendwie. Naja, sagt er nur. Jetzt ist cool. Ey, Chef, komm. Dann werden die Aufgaben machen. Ja, dann hol das Taxi. Ja, hol ich ja. Bin ja da. Nächste Zone gleich. Soll ich fahren? Der Nico weg. Chef, fahr, fahr, fahr. Ist echt durch, einfach die ganze Zeit. Komm. Warte, warte, warte. Leck. Fahr du weiter, Chef. Fahr durch mal. Fahr mal durch. Fahr einfach weiter, fahr einfach weiter. Scheiße. Ja, wieder hin, wieder hin. Fahr einfach weiter. Da wieder aussteigen. Herzlich willkommen. Ja, ich hab keine Mats. Chef, wo sind jetzt die Aufgaben? Wo sind jetzt drei Aufgaben? Keine Ahnung. Sitzt da noch. Achtung, Beschuss. Im Busch. Schau mal nach, Chef, jetzt gleich. So wird's gemacht. Brauchst du Medkit? Ja, hab ich, ich hab sie, Nico. Alles gut, ich hab sie. Nico, brauchst du Medkit? Hast du alle drei Aufgaben jetzt? Ja. Perfekt. Gönn dir nicht den Fisch, gönn dir lieber Medkit. Das war aber jetzt auch schon knapp, Spätzle. Nicht auf die Gegner schießen, die vor uns sind. Nicht schießen. Ich schau jetzt voll gleich nach. Auf den Gegner nicht schießen. Nicht schießen. Wir warten jetzt ab, bis die weggehen. Jawohl. Ich will ja nichts sagen, aber. So nicht. Ich habe Jump. Ich habe Jump Pad. Ja. Dann hauen wir rein. Perfekt, Chef, hab's gesehen. Oh, long. Einer dead. Ich hab einen anderen. Ey, Nico, Nico, schau mal, was das für dich ist. Oh mein Gott, was hat denn für geilen Loot? So geil. Hola. Wie hat der Rico eine MK307? Zack, zack. Jetzt bin ich zufrieden, Chef. Und es wird Musik werden. Also. So, ladies, gentlemen, welcome to our stream. I hope you find my stream. And we wish you very viel Spaß. Oh. Chef. Wie schaut's jetzt aus? Ja, keiner ist im Spaß, egal. Bloß ich. Egal. Egal, Leute. Chef, ich geh dich rebooten. Ja, ich seh's grad schon. Was treibt der Nico aus? Ah, so der Nico läuft wohl immer noch nach. Okay. Wenn der stehen bleibt, dann Chef, der ist dann für dich. Was? Ich geb jetzt immer den Biggie weiter. Den Biggie. Ah, sorry. Wo bootet denn der? Ach, da. Ja, wart noch e bissel. Lässt der bauen dürfen. Doch in der neuen Zone. Oh, Lang, ich komm aber schon zu dir. Ich kann nicht. Wir rebooten den Shifty, den Shifty. Nico. Ja. Komm her, in den Shift. Komm her, komm her, komm her. Komm her, komm hier hoch. Ah, du hast nicht geblockt. Ja, und jetzt? Ja, wir gehen nach Shifty zum Rebooten. Oder warte mal, warte mal, warte mal, ich mach Big Play, Nico. Ey, ey, pass einfach auf, dass er nicht stirbt, dann reboot ihn nicht in Shift. Reboot ihn nicht. Ich mach Big Play. Schau schnell nach Shifty. Chef, ich hol dich schnell, okay? Ja, ist gut. Dann werden wir uns wahrscheinlich richtig schicken, oder? Ja, ich muss mich richtig schicken, aber du kannst direkt in Zone. Wo ist denn du? Shit. Ah, es geht nicht, es geht nicht. Hau ab. Ich pack noch nicht. Hau ab. Hau ab. Hau ab. Oh, leck, bei mir ist ein Gegner. Ey, sind nicht gut. Vermute ich mal. Aber ein. Einer hat einen. Ja, ich hab einen. Lang, ich komm nach Shifty, okay? Ja, warte, warte. Der rebootet den Shifty. Ja, das bin ja ich! Ach so. Oh, Nico hat schweren Beschuss. Hä? Der hat jetzt durch die Wand durchgeschossen. Den kannst du gern melden. Hä? Den kann man gern melden. Der ein AR-Schuss, da war der Nico tot. Und durch die Wand durch. Wie hieß der, Nico? Donhauser lädt mich ein. Lädt den Donhauser an. Ja, ist gut. Luca! Nimmer gesehen, da bin ich hin. Da? Luca? Luca? Ich glaub, das ist ein Crit. Ein Crit. Kommt der Roller mit dem Golfwagen. Der Roller. Alter, wie kann man denn bloß so assi sein, nur spammen, Alter? Vier Aufgaben noch, ne? Vier Aufgaben noch. Komm, nimm die goldene mit, die Waffe. Soll ich lieber die nehmen? Ja. Gibt mehr Hits. Oh. Schaden 92 Millionen. So, möchte ich nur anmelden. Egal. Ja, hallo. Ah, der Freunde. Hallo. Ey, komm, das wird der epische. Ah. Hallo. Ah, Luca, wir haben dich nicht vermisst. Ey, du hast den Chef sein Stream schon vorhin angeschaut, oder? Weil der streamt gerade auf YouTube. Ja, ja, ich weiß. Da hab ich grad neben mir offen. Nebel anfangen eigentlich schön, ne? Oh, leck, das wird jetzt verdammt drauf. Zwei Kills, Leute. Na, ich schau euch über den Stream zu. Leck. Was macht denn? Das Stream ist halt ein bisschen verzögert, das ist auch egal. Ja, aber ich kann euch wenigstens zuschauen. Ja. Leck. Ave Maria, ich bete für dich, dass dies ein Sieg wird. Ave Maria. Der Chef singt gerade. Ave Maria. Ach, 205 Abonnenten. Ist doch gut. Krank. Es ist. Oh, 24, 25, 25. Maria, Maria, Amen, die hoch. Bin kurz weg. Jo. Paul, kurz heißt wieder halbe Stunde. Ja. Ich mach Druck. Hier ist die halbe Stunde auch schon wieder vorbei. Er schießt runter! Wieso schießt der runter? Oh nein. Ja, weil der einfach nicht. Tschüss. Ach, Spider-Man hat schon wieder nicht funktioniert. Ich spiel so eine Runde und dann bin ich. Dann packst das. Komm, mit der Runde holen wir jetzt einen Sieg. Dann alle zurück zur Lobby. Wir können es so machen, wenn ich jetzt einen Sieg schaffe, spielen wir nochmal Runde mit, okay? Ja, okay, gut. Also, müssen wir. Ey, Lang. Wir haben das ja heint schon gepackt. Was? Ich hab Duo versus Solo einen Sieg geholt. Echt? Ja. Ui, geil. Haben wir ja schon geschafft heute. Und die täglichen Aufgaben haben wir ja auch schon. Ui, Memo. Ich brauch noch vier Aufgaben, Donhose. Dann bin ich, ja, ihr seid bei mir alle, ihr seid bei mir grad alle Level 84. Ja, der Paul ist das einzige Level 84, der Chef Level 6. Ja, ihr seid bei mir grad alle Level 84. Okay, jetzt haben wir alles doppelt. Selbst ich bin grad Level 84. Ah, jetzt hab ich die Pickaxe gekriegt, Nico. Ja, hey, ich hab's gesehen. Ich hab die vorhin auch gekriegt. Pilzsichel, oder? Heißt sie doch die? Ja. Ey, Donhose, was hast du geschaut? Geil, Chef. Ja. Alter, wenn wir zu Sieg holen, Karl, was ist? Dann machen wir nochmal. Ey, Chef, rüst dich gleich mal aus. Ja, ausrüsten? Ja, rüst gleich mal aus. Die spiele ich ja auch. Ich auch. Okay, let's go. Ah nein, wartet, wartet, wartet. Was? Jetzt abbrechen, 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 abbrechen. Egal. Nein, jetzt spiele ich eine scheiß Skin-Kombo. Ist doch wurscht. Nein, ich wollte meine spielen. Digga, es ist eiskalt. Was morgen? Morgen ist. Ach, morgen ist schon wieder Party bei uns. Warte mal, ist morgen Freitag oder Samstag? Morgen ist Party bei uns. Warum? Morgen werde ich geimpft. Morgen ist Samstag. Ja, morgen ist Party bei uns. Warum? Was ist denn? Meine Schwester feiert schon wieder Party. Oh. Und das Ding ist, heute feiert sie auch schon wieder Party. Aber nicht bei uns, Gott sei Dank. Ja, heute feiert sie Party. Irgendwo im Neumarkt. Und morgen feiern sie schon wieder bei uns. Hast du einen Gummi dabei? Mit dem Dai. Ey, ich weiß nicht, ob er dabei ist, aber der Ding. Ey, nimmt die ihre Pille, Nico? Nein. Ey, Lang, hat die Gummi dabei? Hä? Hat die Gummi dabei? Genau. Weißt du, was ich meine? Hallo, weißt du was? Wo gehen wir da jetzt überhaupt hin? Ettenhauser? Komm, wir gehen mal nach Sankt Kuri und suchen den Tresor, Paul. Ja. Ja, okay. Wo ist er, der Tresor? Ne, keine Ahnung. Ich habe den Donhauser heute so hochgelevelt. Ja, warte, wir können doch gleich mal schauen, wo der Tresor ist. Das ist ganz einfach, der ist in dem Main-Gebäude drinnen. Ey, Donhauser, soll ich morgen wieder zu dir kommen und dich hochleveln? Yep. Also in einem von den zwei Main-Gebäuden. Tresor, Fortnite, neue Season. Ah, Donhauser, du musst dir noch eine tägliche Aufgabe machen, gell? Die habe ich schon vorhin. Hast du jetzt alles? Wo ist dieser scheiß Tresor? Da müssen aber alle mit, da müssen alle mit, ne? Hier müsst ihr alle mit, Leute. Ja, ja, ja. Ich komm morgen auch, Tonhauser, da spielen wir ein wenig Dart. Ja, perfekt. Ey, Tonhauser, ich weiß nicht, ob ich morgen Dart spielen kann. Wisst ihr, wo die sind? Die sind. Ja, in einem von den Main-Gebäuden ist der. Nee, die sind da oben. Was? Oder? Oder? Nee, da gibt's mehrere Tresoren. Es gibt mehrere. Chef, da gibt's mehr, da gibt's drei Stück. Gibt drei Stück. Da ist auch einer. An den Außenposten und am Main-Ding. Ja, okay, cool. Ja, es sind nämlich gerade so an Außenposten. Ja, in einem von den Main-Dingen. Das ist ja schon wieder Level 78. Ey, der Tonhauser ja, gehen wir doch so gut gelevelt. Nur dank mir, Digga. Das ist dann das Main-Gebäude hier, oder? Weil ich die ganze Zeit Aufgaben gemacht hab. Dauernd 55 Kills. Ey, das war so geil. Ja, ja. Wo sind dann diese scheiß Tresore? Aufgaben. Ja, Nico. Ah, ich hör schon Boss. Ich auch. The Croc. Paul, The Croc. Croc. Alter, was war das jetzt? Das scheiß Schrotflinte oder Maschinenpistole, ne? Ey, ich hab so ein Schildsprengler. Kommt's mal alle zu mir. Nein, kommt zu mir, kommt zu mir, weil wir wollen jetzt gehen. Scheißegal, wir müssen alle zum Tresor. Digga, ich hab so wenig. Ich komm zu euch. Ist das der Boss schon? Net angreifen, net anschießen oder so. Hey, wir können auch so in den Tresor, ne? Ich weiß nicht, wo der Tresor ist. Der ist, glaub ich, noch in einem anderen Gebäude. Da zeigt's dann ganz viele Kisten an. Ja, ich weiß, ich glaub, deswegen so lang. Ich war eigentlich meiner Meinung, dass der im großen Gebäude drin ist. Ja. Aber kommt mal alle her, ich hab diesen Schild. Ich könnte die gerade richtig holen. Langen 61 Schuss. Ja, komm. Nein, niemals. Der hat auch noch Schild und der wirft Steine auf dich, Toni. Der ist richtig overpowered. Oh, ich muss weg, ich muss weg. Die kommt zu mir. Ja, mach halt Schildsprengler. Dankeschön. Wartet auf mich, Leute. Ey, Lang, da ist ein Ding für dich. Ja, hol ich mir dann. Mach halt keine Splash, Junge. Scheiß drauf, passt, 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 passt. Paul, ich lass den für dich noch stehen. Ja, egal. Kann man den wieder abbauen? Nein, aber der Nein. Kaputt. Ist er dann hin. Da ist die Chefin. Doch eine Pump. Doch eine Pump. Komm, geh mal zum. Wo ist dieses scheiß Tresor? Der ist, glaub ich, in dem fetten Gebäude. Jetzt ist der Schildsprengler weg. Nico, weißt du, wo der Tresor ist? Nein, nein, nein. Ich glaub, dass der in dem großen Gebäude ist. Schau mal YouTube, Nico, schau mal YouTube. Den haben wir doch schon oft geöffnet. Ja, eben. Aber ich weiß nicht, wo der ist. Also ich mein großes Gebäude, da wo der Paul grad hinrennt. Du glaubst, du weißt es aber nicht. Ich mein es. Yes! Tonhauser, Aufgabe geschafft oder Chef, ist mir egal. Ich hab's. Ich hab grad Richtig. Geht ihr jetzt zum Großen? Ja. Ja, du siehst ja, wo wir gerade drin sind. Da schaut's nicht nach Ding aus. Ja, schaut's echt nicht aus. Ich glaube, das ist in den Außenposten hinten, weil die haben ja auch das YouTube-Video drin gehabt. Ja. Nee, der ist da nicht. Dann gehen wir nächste Runde zum Außenposten und spielen nochmal. Nein, ich glaub, der Tresor war bei The Jones und nicht hier. Nee, da waren wir schon, da ist keiner in The Jones. Ich geh jetzt mal dahinter, da könnte auch noch sein. In das ganz große. Ich geh mal in das ganz große, okay? Ich glaub, dass er da ist. Also, ja, okay. Oh, mythische Kiste, geil. War was gut. Ja, ne lilane Pump. Richtig und wichtig. Richtig und wichtig. Was? Lilanes Ranger. Ach du, dein Ranger, Digga, Ranger ist Schmutz. Nein, Ranger. Ich mag Ranger. Wo ist einer? Wo ist einer? Da oben ist auch noch einer. Irgendwo da ist noch einer. Hier müsste einer sein. Ja, da oben. Da ist der Außenposten. Da ist auch einer. Und, warte, hier, da hinten war auch noch irgendwo einer. Ich glaub, hier war auch noch einer. Ey, also, wollen wir einfach mit Auto dahinter fahren, wo ich gesagt hab? Ja, können wir. Digga, ich brauch bloß einen scheiß Bot-Gegner. Dann mach ich gleich noch eine Aufgabe. Da ist einer. Da ist jetzt einer. Wo ich jetzt markiert hab, gelb, ist hundertprozentig einer. Ja, könnte halt mit Zone. Ist da irgendwo noch einer, der in der Zone ist? Nein, das sind keine mehr. Also da kenn ich Ja, dann scheiß auf den Test. Ja, dann gehen wir nächste Runde zum Tresor. Ich will unbedingt einen sehen. Wir können ja probieren, uns ein Auto holen und dann probieren da. Aber Leute, lasst mal ein Like da. Nein, komm, wir gehen direkt nächste Runde. Komm, wir gehen direkt nächste Runde. Komm, jeder hat gute Waffen. Komm, nee, gehen wir nächste Runde. Weiß aber nicht, ob ich schon so. Nach der Runde noch ein Spiel. So, Leute, lasst jetzt ein Like und ein Abo da, wenn wir nächste Runde zum Tresor sollen. Die Runde holen wir jetzt einen Sieg und nächste Runde den Königlichen. Dann kann ich schön aufhören. Und später einen Königlichen. Hey, Donhauser, ich mach wieder Aufgaben für dich. Danke, Nico. Sehr gerne. Ist da irgendwo AR-Muni? Doch einen Gegner bloß. Ja, viel Spaß. Nein, da ist, glaub ich, wirklich zum Ton sein. Ja. Frag mich echt, wieso sind wir alle im gleichen Haus? Weil die Zone macht zwar nicht so viel Schaden, nur noch einen. Und ich hab zwei Medkits und zwei Splash. Ein Medkit. Scheiß doch drauf. Scheiß auf den Tresor. Mach mal nächste Runde. Ah, Lou. Louis, weißt du, wo die Tresore zufällig sind? Chef, ich bin wieder da, oder? Weißt du, wo die Tresore circa sind? Weißt du, wo die Tresore sind? Im Ding? In Sanctuary? Oder wie es heißt? Sind die da oben, wo ich markiert hab? Ist da einer? Spider-Man-Waffe? Spider-Man? Ja, ich. Okay. Ich hab Spider-Man. Sind die da oben wahrscheinlich, oder? Gladbach hat es 1:0 geschossen, oder? Ja. Ich weiß nicht. Wie steht's überhaupt? Tor für Gladbach. 2:1 Gladbach in München! Ja! Oh, leck. Oh, leck. Geil. Wait, okay. Gladbach führt? Ja, in München. Das ist so wichtig. Oh, leck mich, jo. Wichtig, Digga. Wichtig. Das ist echt wichtig. Warum? Obwohl, die Bayern sind eh schon Meister, von denen her. Ich hab die Spider-Man-Scheiße. Die will keiner nochmal. Von mir aus echt noch dahinter. Kontakt, Kontakt bei uns. Oh, nee, was heißt Sind aber weg, sind aber weggefahren. Leute, ist so wichtig. Ich geh mal zu euch, ich hab grad noch Borussia. Da ist doch da Munitionskiste und find keine. Borussia. Das gibt's doch nicht. Das hab ich vorhin schon gemacht, mit dem Lang. Was? Das Munitionskisten. Wie viel brauchst du, Chef, noch? Ich hab AR 79 Schuss. Ach so, ja, okay. Ja. Wie viel Schuss hast du? 79. 79. Da komm mal her, ich hab aber irgendwas. Ich muss mal kurz ein bisschen Fortnite, mal kurz ein bisschen. Ich muss kurz in Google rein. Und gucken, wo ich getippt hab. Vielen Dank. Da hab ich getippt. Jetzt muss ich gucken. Schätze ich mal kurz. Das Haus ist mal richtig auseinandergenommen worden. Liga-Experte 2:1 steht. Ich hab. Scheiße, ich hab 3:1 für die Bayern getippt. Bist du dumm? Ja, wieso nicht? Das kannst du jetzt schon knicken. Scheiß drauf. Ist egal. Hä? Dann hab ich halt die Punkte da nicht, ist mir egal. Hauptsache Gladbach. Da ist irgendwo eine Kiste. Ich hab mir gedacht, ach, diesmal nur, dass die Bayern. Wenn sie DFB-Pokal nicht gewonnen haben. Leck, jetzt hab ich erst ein bisschen geschossen. Nö. Da ist so eine Muni. Da ist ein Lama. Da ist ein Lama. Ja, das wird die Munitionsprobleme ein bisschen lösen. Wo ist der? Wo ist der? Ja, und das so, ne? Levelaufstieg. Schöne Sachen. Wo ist das Lama? Levelaufstieg, Chef, perfekt. Level 37. Alter, das ist schon low. Ja, dann. Ey, das ist gleich tot. Aber wenn die Bayern jetzt zwei Tore schießen, so, dann das ist Lama. Ding. Ich kann die Splashes meinetwegen mitnehmen. Ja, nimm sie. Ich hab zwei Splashes noch dabei. Mach einmal eine, Paul. Mach einmal eine, dann sind wir schneller. Jawohl. Das war eine komplette Verschwendung, weil wir Spider-Man haben. Vielleicht schwingt man sich ja dann schneller. Ganz kurz. Servus, lang. Gehen wir mal. Oh, das war's. Droppen die heuer noch Waffen, wenn die mythisch sind oder irgend sowas? Ja. Schon. Aber würde ich nicht machen jetzt. Nee, machen wir nicht, aber. Ja, Gegner, Paul. Gegner, meine Gegner. Oha. Sind gut, sind gut, ist gut. Warte, warte. Die sind gut. Ich hab en Plan, ich hab en Plan. Auto? Er kriegt gleich en Headshot-Snipe von mir, weil er von mir net zugebaut hat. Der läuft da hinten. Der hat Spider-Man. Kontakt, Kontakt! Was? Hab einen. Ich komme, ich komme, der hat ein Boot, der hat ein Boot, der hat ein Boot. Boah, der hatte Spider-Man und eine Krone hab ich. Hä? Ja, Junge, du kannst schon wieder nur sprayen und treffen, das ist alles. Ich komme, ich komme. Ey, Chef, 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 Chef. Komm zu mir, komm zu mir. Warum sind jetzt schon wieder alle tot? Ich versteh's net. Ey, wenn wir schlau wären. Ich geh extra hier hinter, damit die uns nicht sehen. Bleib, bleib, bleib. Ja, lang, lang, lang. Wie lang? Ich muss noch einen scheiß Gegner in Brand. Ey, Luca bricht bei 0,1 ab. Ich hab en Jungbrunnen, Nico, bleib da, bleib da, bleib da dann, okay? Schau mal, Nico. Gib mir kurz ein Medkit. So ein Brunnen wäre jetzt echt super, ja? Nee, nimm den Jungbrunnen, nimm den Jungbrunnen, der ist besser. Ich halt dagegen, ich halt dagegen. Oh, jetzt bin ich grad gerissen. Das sind jetzt alle. Wichtig, wichtig. Ey, lass verpissen, lass den Paul seine Karte holen und dann verpissen. Das sind mir grad echt zu viele. Geh hin mit Spider-Man und geh dann auf Jump Pad, geh dann auf Jump Pad. Ja. Jetzt hol meine Karte. Jetzt geh aufs Jump Pad, geh aufs Jump Pad. Scheiß aufs Jump Pad. Verpissen, Leute, verpissen. Yes! Wo ist der nächste Reboot, Ben? Ja, Gegner. Scheiß drauf. Egal, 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 egal. Yes! Aufgabe geschafft! Wo ist denn meine Markierung? Du hast wieder 750. Los geht's. Ja? Los geht's. Auf die Insel. Auf die Insel, komm. Scheiß auf Karten. Scheiß auf Karten. Ist egal. Schwimm. Geh dann zu deinem. Chef, ich bin wieder da, hat der Eberlein geschrieben, um 9 Uhr. Ja, vor 6 Minuten. Ey, Eberlein, Kuss gehen raus an dich. Oh, shit, ja, ey. Ich versuche, den Paul zu rebooten. Ja, ich markiere mal hier. Ey, Eberlein, sag mal, er soll Schlupfgame eingeben auf YouTube und dann soll er abonnieren. Oh, scheiße. Kann ich dann vielleicht noch was? Ich glaub, der Eberlein schaut uns noch zu. Yep. Sniper vielleicht. Der Hane spielt Battle Royale. Der rebootet mich. Ah. Oder so, mach halt nicht dauernd das Zick, zack, zick, zack, wie das runterholen. Das triggert. Das motiviert. Digga, ich schau wieder anders hinzu. Mich wurde komplett gelasert. Donner White. Ja, ach. Was machst du mit deinen Spider-Man-Dinger? Ah, jetzt. Oha, der Donner hat's drauf, Leute. Oh, da ist ein Lagerfeuer. Und dieses Salatding ist auch noch da. Bitte komm ich da nirgends hin. Nein, wenn ich jetzt in der Zone spawn. Jetzt warten wir. Ah, wir bräuchten deine Karte, Nico. Scheiß auf meine Karten. Ist egal. Alter, wollen wir uns Lagerfeuergeschichten erzählen? Ich hock hier grad so. Bei mir ist einer. Bei mir ist einer. Leute. Ey, zum Schiff, zum Schiff, zum Schiff. Ja. Schiff, bau, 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 bau. Schön, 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 schön. Wir kommen. Pumpgun-Asse. Oleg, Oleg, Oleg. Wo ist denn der? Ah, der ist da hinten. Oleg, Chef. Chef, verpiss dich. Oh, ja. Ich bin schon tot. Aber der lässt mich liegen, ist ein Ehrenmann. Schade, Chef. Leute, war eine gute Runde. War eine gute Runde bis jetzt. Ja, moin. Controller-Player. Der. Not moin. Controller-Player. Ich hab einen Controller. PC, PC verkackt. Hey, Luca, ich krieg grad so ein Lachflash. Was hat der Luca? Der Luca hat gesagt, ja moin. Wie heißt der Name? Not moin. Ah, alles klar. Das ergibt sich gar nicht, Leute. Also jetzt müssen wir zu dem Tresor. Ja, genau, jetzt schauen wir Tresor an. Danach gehe ich offline. Ich auch. Also Leute, eine Runde noch Stream und dann geht das Schiff offline. Ja. Außer wir gewinnen, dann spielen wir noch eine Runde. Ja, wenn wir gewinnen, dann spielen wir noch eine. Ist ganz logisch. Okay. Das heißt, gut, ey, du, das heißt verkämpfen. Na, nix verkämpfen. Du, der scheiß Campi jetzt mal. Wenn ich dahin, wo ich markiert hab, weil da sind dann auch noch. Platzierung 5, Leute. Immerhin. Weißt du, was wir heute gemacht haben? Wir haben gegrillt. Das hat so gut geschmeckt. Und wer hat jetzt gefragt? Vom Misselbäcker Fleisch. Boah, wer grillt denn um die Jahreszeit noch, Digga? Das hat so gut geschmeckt. Junge. Das macht man im Ding im Juni. Donau, das macht alles echt komisch. Also unten ist wirklich ein Tresor. Da, wo ich markiert hab. Ich markier, ich markier. Leute, wir wollen doch. Da ist ein Tresor, da ist einer. Also ich würd eher zum Chef sein gehen, weil da ist schön Strand. Ja, der gefällt mir auch besser. Was willst du mit deinem Strand? Ja, das ist schön warm. Hier ist Strand, aber egal. Echt so. Das ist Dschungel da drüben. Es ist Strand. Das ist doch kein Strand. Natürlich. Das ist doch, für mich ist das kein Strand, für mich ist das hier Strand. Wenn wir's schaffen, wenn da hinten Zone ist, dann gehen wir da zu dem. Zu dem da hinten dann, okay? Zum anderen. Ja, easy, Digga. Den, wo ich markiert hab? Ja. Scheiße, ich bin aus Versehen raus. Also es buggt mich trotzdem. Es buggt mich trotzdem. Jetzt auch. Pauli, Pauli, ich spam jetzt wieder meine Tastatur. Ich schätz mal, wenn wir da sind, kommen noch welche von denen vorbei. Schätze ich jetzt mal schwer. Was willst du bei der Spider-Man? Ja, warum hast du Scheiße, ich hab mein Busfahrer wieder nicht getankt. Ich Depp. Warum hast du Dings? Ich sag bloß, wir werden da bestimmt Leute vorbeikommen sehen. Mäßig. Ich sag ganz ehrlich, das ist einfach geil. Das ist hier legendär. Diese Pyramiden da, das ist so geil. Ach, sind da die Pyramiden? Wie hieß das früher? Sunny Steps. Hey, das ist voll geil, die Pyramiden. Das hieß früher Sunny Steps. Ja, das ist der Daily Bugle. Der Daily Bugle. Ey, wenn da jetzt kein Tresor ist, Leute, ich lach mich tot. Doch, da ist ein Tresor. Du musst auf mich warten, denn ich komm ein bisschen später. Oh, das sind voll Dinger, ne? Ja, das sind Bots. Ich hoff's. Doch, das sind echt Bots. Schätz mir mal die an. Du schätzt es, du weißt es aber nicht. Der Tresor müsste in dem Ding sein, wo der Nico ist. Ja, da wo ich bin. Ja, da ist er, da ist er, da ist er. Ja, beim Nico ist der Tresor. Ach, Junge. Es ist immer dieses Ausrufezeichen, da ist der Tresor. Chef, du bist du. Wo ist der scheiß Tresor? Zu uns. Da. Chef, da runter. Da kommt jetzt noch wer mit Gleiter. Ey, jedem gehört eine Kiste. Jedem gehört eine Kiste. Ja, jeder eine Kiste. Es sind bloß drei Kisten, glaub ich, drin. Ja, aber jedem gehört eine. Ich nehm die ganz hinten. Die nehm ich jetzt. Donau, geh weg! Yes! Ey, jetzt hatte ich gar keine. Ja, weil es bloß drei Kisten gibt. Donau, magst du eine blaue Ranger? Nee, passt schon. Junge, das Ding. Auf mich wird geschossen. Easy. Cool, jetzt haben wir die Tresore auch mal. Ich hätt gemeint, dass da ein bisschen mehr Loot und also mehr. Ja, das sind bloß drei Kisten. Das ja, und das sind da mehr coolere Waffen. Ich weiß nicht, ob wir das noch schaffen. Ey, wir könnten in Rift gehen und bis dahinter einfach fliegen. Haben wir Rift vielleicht zufällig? Wo ist der Rift? Ich werd gejagt, ich werd gejagt. Haben wir vielleicht gerade zufällig einen Rift? Ja, dann ab geht's. Wo? Warte jetzt einmal. Ich da, da, kommt her, kommt her. Da, wo ich bin. Da, wo du noch schnell eine Kiste. Nix, Kiste. Ja, ich hab mir noch schnell einen Wie lange hält das Rift? Was willst du denn da hinten? Oh, dahinter kommen wir nicht, sag ich der Toni. Ah doch, du fuck, Mann. Hast du mal, habt ihr markiert? Habt ihr markiert? Wie du laufen willst, ja. Du hast ja mit zwei. Jetzt ist der Rift weg. Jetzt ist der Rift weg. Ja, dann nimm einfach einen anderen. Der Chef hat gerade eine Aufgabe geschafft, ich weiß nicht. Oder? Dahinter kommen wir mal leider nicht. Ja, okay, dann gehen wir noch Sleepy mit rein, okay? Da, nein, da ist ein Gegner, da ist ein Gegner. Hier ist kein Rift mehr. Ich dreh durch. Ja, Donau, du hast das wieder verpasst. Ja, der ist Bot. Dreh durch. Das ist ja unser Gegner. Ach, der Bot da vorn. Ha! Kollege, was bist du jetzt da? Weg damit. Nee, bitte nicht. Da hinten wird noch geschossen. Ah, ja. Ja, komm, werf deine scheiß Granaten, ich will's gar nicht sehen. Den abgeholt. Hinter uns, hinter uns, auf Süden, Südosten, Südwesten. Ja, Captain Blau mit Sommer wieder am Start, hallo? Was? Südosten ist noch der. Ja, hinter uns auf jeden Fall. Die hauen ganz schön Feuer raus. Hä, Digga? Von oben, ja, vom Vulkan, glaub ich. Kommt der Daily Bugle? 90er? Der da, der 90er? So, shit. Oh, Nico. Ja. Danke. Ah, da nochmal einer 90er? Ich komme angeslidet. Da unten sind nochmal Gegner. Der hat den Laser seines Todes. Yes. Yes, der da hinten. Ja, Digga! Digga! Wie kann ich dir das sehen? Das sind diese scheiß 9-jährigen Kinder, die wo um ihr Leben schwitzen. Das sagt der richtige Sprayer. Das sagt der richtige Sprayer. Oh. Das is mo der Tonhauser, unbedingt der Song. Ja, ich spray nie. Der wird 4 Stunden am Tag gespielt. Ich hab heute, glaub ich, eine halbe Stunde gespielt. Oh, okay. Also das ist ein Lama, wie geil. Hab noch Chef, hab noch Chef. Super, danke, Nico. Hast du noch einen Healer bei? Ich hab 9 HP. Ja, ich hab noch ein Medkit. Da ist einer, der ist sehr low gewesen. Shit, oh. Da ist einer crack. Bin so bald wie möglich wieder da. Ja, ich hab mir auch schon. Digga, Digga, was? Der Laser aber ich echt nur. Headshot. Der da hinten, Headshot, Nico. Seh ich. 20 HP. Stark, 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 stark. Sieht alles aus Stream Sniper, ne? Da unten auch noch einer crack. Wo ist der? Hab nen, hab nen, hab nen. Wollen die uns verarschen oder was? Arschloch. Der hat den Jump Pad, nice. Da noch. Oh, ich hab einen Snipe gekriegt. Alter. War das deine Pump, Nico? Nee, ich hab schon eine. Okay, gut, dass ich nicht die Pump wegnehme, das mag ich jetzt nicht. Ich brauch Hilfe. Hallo. Ja, chill. Wir kommen, wir kommen. Ja, das ist ganz schlecht. Einer 86er! Ja, Junge, Leute. Wir holen dich. Hannes, verpiss dich. Der Hannes! Hannes, tschüss, viel Spaß. Der Hannes ist so fett, ey. Ja, Donau, also der hat nicht viel HP. Der hat nicht viel HP. Der von mir noch. Was machst du? Wo ist der, wo ist der? Ja, wo ist denn der? Siehst du nicht? Uiuiui. Ach so, ist der das? Oh. Der hat zwei Hits bei mir. Hier, dass du ganz alleine hier bist. Donau, da stirbt Ich treff keinen einzigen Schuss. Leck. Let's go. Ich hab grad gar nichts getroffen. Ja, ich musste nachladen, deswegen. Also, das war grad echt was. Ich wollte den irgendwie ganz schnell mit dem Ranger finishen, aber keinen einzigen Schuss getroffen. Donau. Hab ich noch mit der Pumpgun kurzerhand gemacht. Haben die grad vielleicht zufällig ein bissel AR-Muni mitgehabt? Nee, ich hab auch bloß 66 Schuss. Ich hab 300, Chef, ich kann da was geben. Ja, ja, das hört sich nicht schlecht an. Ich geh in Power Rebound. Chef, komm mal her. Is reicht, locker easy. Hä? Warum ist der Paul jetzt weg? Brauchst nimmer rebooten. Brauchen wir gar nicht rebooten. Der ist offline. Na, vielleicht musst du ja ausschalten. Ja. Aber warte, warte, warte. Ja, der ist offline. Im Launcher ist auch nicht. Also PlayStation ist aus. Den mitnehmen. Ja, ich spiele Trio gegen Team. Könnte knapp werden, aber müssen wir. Ey, lass halt den Loot Drop holen. Da vorne ist ein Sprintler. Kommt's mal her. Oh nein, ich höre schon wieder Schüsse. Wo, wo, wo? Ja, ich schieß den Loot Drop runter. Was hat der gedroppt? Ah, eine goldene Ding. Yes. So, Loot Drop ist draußen. Nein, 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 nein. Da ist safe ein Biggie drin oder so. Ja, da drauf. Ah, super. Ja, wo ist der Sprinter jetzt? Ja, wo ist der Biggie? Hä, wo ist der Loot Drop? Hä? Wie lange hält so ein Sprinkler eigentlich? Hä? Unendlich, oder? Wo ist der? Der Loot Drop chillt auf dem Baum. Ja, das ist ja klar, Donhauser, du musst ja wissen. Dann bau den Baum ab und mach, öffne den Loot. Ah, da haben wir ihn ja. Oh, goldene Sniper. Maschka. Oder? Ah, jetzt ist er, der Sprinter vorbei. Goldene Sniper. Oha, ich hab einen Healer. So, Leute, jetzt holen wir einen Sieg. Hey, ich hab eigentlich ganz guten Loot. Ich hab ne blaue Pumpgun, blaues Ranger, Komm, auf, rauf auf den Berg. Rauf auf den Berg. Weil der lieber. Warte mal kurz, was hab ich noch? Oder kann man ohne Probleme hochlaufen, oder? Da ist irgendwo ein Gegner. Buschcamper irgendwo. Hier ist irgendwo ein Buschcamper. Ja, kein Bock jetzt. Hier ist irgendwo ein Buschcamper, Nico, pass auf. Da ist irgendwo ein Buschcamper. Ich guck mal unten die Bäume hier ab. Da hat's mir gerade Gegner angezeigt, aber nirgendwo war einer. Safe kein Buschcamper. Der wahrscheinlich nur noch allein im Team ist. Digga, als ob noch so viele Leute leben. Ja, Zone is noch riesig. Das stimmt. Zone ist echt noch fett. Ja, okay, ja, okay, geht. Ist okay. Ja, okay, geht eigentlich. Ich hab noch ein Shock Pad. Den hast du? Warst du das? Was? Ja, das war ich. Donos ist der Gegner, oder? Na, bei mir ist keiner, ich hab aus Versehen geschossen. Wieso wurde da grad, ach so, du hast gebaut. Ja, ich hab gebaut. Oh, bin tot. Hab mich schon gewundert, wieso. Ich hab direkt mit der Sniper geschaut. Nee, weil ich wollte gucken, ob meine Einstellungen noch passen. Und ja, egal, egal, interessiert jetzt grad nicht. Ja, ja. Das sind, ja. Ja, wichtiger ist das Spiel. Oh mein Gott. Ey, hier liegt eine goldene Ranger, wenn die wer haben will. Nein. Oh ja, gerne, gerne, gerne. Obwohl, gib's em Chef, gib's em Chef. Nein, nein, ich spiel blaue MK7. Ich brauch blaue MK7. Ach so, ich bevorzuge Ranger vor MK7. Nee, find ich nicht. Doch. Ranger macht mehr Schaden, ist zielgenau. Oh, das ist eine MK7, noch besser. Da, da, Donau, da rein. Und ich wollte schon fast zu den Kisten gehen. Leute, wir kriegen gleich Besuch. Echt? Ich hör's. Ja. Ja. Die müssen hier durch bei mir. Die müssen Ja, lass sie durch. Oh, die haben mich gesehen. Schießen, schießen. Gegner bei mir, Gegner bei mir. Haut ab mit Spider-Man-Scheiße, ne? Ja, hör mal. Den holen wir. Hab einen 100er gekriegt. Ja, yes, Kopfgeld, ja. Gemacht. Ey, kommt her, kommt her, hier ist noch ein Ding, oder? Da, dieses Slurp-Trunk-Dings, da Bums da. Ey, ja, ich bin voll, ich brauch keinen. Chef, kommst du? Mann. Über uns, über uns, Ey, über uns sind Gegner. Über uns. Oh je, ich bin grad weg. Warte, ich komm wieder, ich komm wieder. Hoppa. Ey, Chef, Obacht, Obacht, Obacht. Ich komme wieder, ich komme wieder. Hoppa. Bin schon wieder da. Alter, mit diesen Spinnen. Hä, ist der jetzt mal rein? In die Mülltonne? Gegner bei mir, Gegner bei mir. Bei mir ist auch einer. Lasert, lasert, lasert um sein Leben. Bin tot, bin tot, der hat komplett gelasert. Passt auf. Passt auf. Nico, pass auf, Nico, pass auf. Oh, leck! Pass auf, Nico, der lasert um sein Leben. Ja, da ist auch noch einer. Ey, der fährt mein Auto weg! Wie behindert ist denn der? Einer war ein. Digga, diese scheiß Spider-Man-Teile! Ich hab keine Ahnung, wo der ist. Nico, der ist hinter dir, der ist hinter dir, pass auf. Ja, ich hab keine Mats. Hoffentlich geht es gut. Ey, ich hab welche gedroppt. Ja, du bist schon dead. Ja, ich hab welche gedroppt. Ja, egal, egal. Kurze Big Mac Gun. Hab einen Hit, einer. Ich hab den durch seine Wand durchgeschossen. Ja, wie immer deine Wieder Hit. Bugs. Ich bin raus, Wieder Nico. Hit. Wo ist denn Donhaus sein Ding? Achtung, oh. Der Chef hält drauf. Wo ist denn der Katten-Donhaus? Ey, Chef halt, weil ganz unten, Nico, die ist unten, die ist komplett unten. Die ist ganz unten. Die ist ganz unten. Auf der Straße. So, ja, okay. Da ist er. Chef halt da weiter drauf, weiter, weiter drauf, dass der nicht von Nico kann. Bei mir Gegner! Oh mein Gott! Nico, verpiss dich, verpiss dich. Der ist white, aber ich auch. Hat Hits. Da kommt noch einer, Nico. Der kommt jetzt zu dir Nico, du bist da weit. Chef, werf mal die Granaten dahinter. Chef, werf die Granaten, werf die Granaten. Ich bin doch schon längst dead. Trotzdem, der soll die Granaten werfen. Der war so white. Nur einer genau, deswegen. Ey, das macht doch echt keinen Spaß, dieses Drecks-Game. Ich hab noch nie so ein schlechtes Game gesehen. Ich kann euch nimmer holen, Leute. Oder? Alles gut, alles gut. Egal. Achtung, Sniper. Jawohl, jawohl. Boah, nimm mal. Der ist white, der ist white, der ist white. Der ist white. 21, 21, perfekt. Schön, Chef. Gut, Chef. Finish na gleich. Ist er weg. Yes! Wichtig! Da vorne ist noch mal einer. Aber der hat noch Blue Life. Ja, okay. Ah, der ist nicht. Ah, der ist im Busch. Das ist ein Bot. Das ist ein Bot gewesen, Gott sei Dank. Der ist tot. Leute, ein, zwei Bots müssen immer sein. Ey, nimm die Minis mal mit. Du Alter. Dreckswolf, du. Stirbt doch net noch ein Wolf, oder? Friss das Fleisch, was der droppt hat. Friss das Fleisch. Der droppt. Yes. Ja, das Fleisch. Yes. Mal. Yes. Und jetzt Minis noch. Jetzt die Minis noch. Chef, nimm doch mal lieber Sniper noch mit. Nein, ich möchte eigentlich gerne bei der Kombi bleiben, jetzt vor allem im Endkampf. Das passt jetzt schon, das passt schon. Ja. Lade mal alle deine Waffen nochmal nach. Ja, guter Call. Nico, du würdest jetzt schießen. Ja, weil ich das nicht kann, du Hase. Ja, ich kann's da mal einstellen, wenn ich bei dir bin. Warte, ich kann mal in die Einstellungen gucken, wie das gehen würde. Ich hab sogar, glaub ich, wo das ist. Du musst Einstellungen, dann musst du auf diese drei Pfeile drauf. Ich weiß schon, ich weiß schon, ich weiß schon. Und dann irgendwo ein Nachladen. Nachladen. Nachladen hab ich auf G. Auf G, ja, dann mach das halt dann nochmal. Nee. Ich vergess es immer. Hey, ich weiß alle meine Tasten auswendig. Ich auch, so gut wie. Eher Sprinten. G hab ich Nachladen. Aber das mach ich nicht. Weil ich das brauch. Ich schreib's mir mal auf, du Hase. Ich hab einen Zettel. G nachladen. Schreib ich jetzt mal auf. Das wird immer der erste bissel fighten. Ja, Top 10 ist, ich setz mal jetzt mal. MK7 drauf. Spray mit deiner MK7 drauf. Genau. Top 10 ist jetzt so das Ziel, wo ich mir setze, okay? Ich glaub, da vorne sind jetzt noch welche, oder? Ah ja, da ist einer. Die Banane. Hier ist was. Jonas, es ist so unnötig, sag ich dir, weil du verschwendest Munition dadurch. Hä, nein, tu ich nicht. Die Munition wird bloß nach hinten verschoben, Nico. Durch deines verschwendet man Munition. Glaub ich jetzt nicht. Natürlich, wenn der Chef jetzt nachladen wird, guck, der verschwendet seine Munition null. Hast du's gesehen? Hat sich nichts verändert. Bloß das Magazin wurde wieder aufgefüllt. Was meinst du? Ja, wenn ich mal. Auf G, Digga, da muss ich ja so nehmen. F. Hä, G hab ich mein Inventar. G hast. Digga. Oh, der ist white, der ist white. Ja, das. Der ist noch. Yes! Ha, den hammer gehabt. Hier. Hinter dir. Oh, ja. Schade. Also, ich pack's jetzt gleich. Ja, okay. Sehr schön. War mal wieder schön. Ja, ich hoffe, es hat gefallen. Ich wünsche euch einen schönen Abend. Reingehauen. Bis dahin.